Grüß Gott, alle zusammen. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen bei unserem Sonntagsimpuls. Heute ist der 26. Sonntag im Jahreskreis. Und das Thema an diesem Tag lautet der dritte Sohn. Dazu hören wir einen kleinen Abschnitt aus dem Matthäusevangelium, Kapitel 21, Vers 28 bis 32. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit sprach Jesus zu den Hohenpriestern und den Ältesten des Volkes: Was meint ihr? Ein Mann hatte 2 Söhne. Er ging zum ersten und sagte: Mein Sohn, geh und arbeite heute im Weinberg. Er antwortete: Ja, Herr, ging aber nicht. Da wandte er sich an den zweiten Sohn und sagte zu ihm dasselbe. Dieser antwortete: Ich will nicht. Später aber reute es ihn, und er ging doch. Wer von den beiden hat den Willen seines Vaters erfüllt? Sie antworteten: Der Zweite. Da sagte Jesus zu ihnen: Amen, das sage ich euch. Zöllner und Dirnen gelangen eher an das Reich Gottes als ihr. Denn Johannes ist gekommen, um euch den Weg der Gerechtigkeit zu zeigen, und ihr habt ihm nicht geglaubt. Aber die Zöllner und die Dirnen haben ihm geglaubt. Ihr habt es gesehen, und doch habt ihr nicht bereut und ihm nicht geglaubt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Kinder, wieder einmal ist Jesus mit den Hohenpriestern und Ältesten in Streit geraten. Er erzählt das Gleichnis von den beiden Söhnen eines Weinbauers. Die sollen in den Weinberg gehen, um dort zu arbeiten. Der Weinberg ist im religiösen Sinne die Schöpfung Gottes, steht für die gesamte Welt oder für die Christenheit. Der erste Sohn will nicht im Weinberg arbeiten, aber er will auch keine Scherereien. Deshalb zieht er sich mit einer Art Notlüge aus der Affäre. Ja, sagt er und geht weg. Der zweite weigert sich ganz offen. Dann aber überlegte er es sich anders und geht doch in den Weinberg. 2 Fragen des Herrn rahmen diese Geschichte ein. Die Antwort ist klar. Die Angesprochenen merken aber noch nicht, dass der Herr sie meint. Natürlich hat der zweite Sohn den Willen des Vaters erfüllt, sagen sie. In einer raschen Wendung erhält die an sich unkomplizierte Geschichte eine Tiefe, in der sich das Drama der Liebe Gottes und der Halsstarrigkeit des Geschöpfes widerspiegelt. Jesus spricht hier zu selbstgerechten Menschen, die sich für treue Beobachter des göttlichen Gesetzes halten.
Menschen, die meinen, die Mahnung Johannes des Täufers gingen sie nicht an, im Gegenteil, ihm müsste widersprochen werden. In der Tat drängt Johannes darauf, dass die Menschen sich wieder neu an Gottes Plan und Willen aufrichten. Menschen sind hier angesprochen, die zwar ein rhetorisches Ja zum Glauben sagen, sich in den verschiedensten Frömmigkeitsübungen ergehen, aber im Grunde gerade durch dieses Verhalten sich selbst den Weg zu wahrer Umkehr und Reue versperren. Jesus vergleicht sie mit dem Sohn aus der Geschichte, der zwar Ja zum Vater sagt, im letzten aber nicht dessen Willen tut. Und damit hebt er das Gleichnis aus dem zeitlichen Kontext seines Erdenlebens hinein in die Geschichte der Kirche in der Aktualität jederzeit, auch der unsrigen. Dieses Gleichnis gilt auch uns heute. Wir kennen doch nur allzu gut aus unserem eigenen Leben die Kluft zwischen Denken, Reden und unserem Tun. Wir wissen doch, wie manch guter Vorsatz eben nur Vorsatz bleibt, aber nie zum Grundsatz unseres Lebens wird. Und wir kennen doch auch den inneren Widerspruch, der sich meldet, wenn wir uns mit den Gott geschuldeten Gehorsam konfrontiert sehen. Doch, und dies sollte uns Mut machen, trotz des anfänglichen Aufbegehrens gehorcht schließlich der widerspenstige Sohn. Damit, so konnte manch einer sich denken, hat diese Geschichte für uns eigentlich gar keine Bedeutung mehr. Wir wissen ja, was Jesus will. Wir kennen doch seine Predigten und seine Taten. Uns betrifft das doch gar nicht mehr, das ist doch soweit klar. Doch genau das ist die Falle, in die der Hohepriester und die Ältesten schon vor 2000 Jahren getappt sind. Wie aber kann uns der richtige Umgang mit dem Auftrag Gottes an uns, der wahre Gehorsam gegenüber Gott gelingen? Da ist noch ein dritter Sohn. Dieser dritte Sohn hat ein ganz klares Ja gesagt zum Willen des Vaters. Und er hat dieses Ja gesagt, obwohl er wusste, das endet in der Erniedrigung am Kreuz. Dieses Ja hat er am Ölberg mit Zittern und Zagen und mit Kämpfen durchgehalten. Und er hat nicht nur Ja gesagt, sondern er hat den Willen des Vaters getan. Und von diesem Sohn sagt Paulus, seid untereinander so gesinnt, wie es Jesus Christus war und wie es dem Leben in Christus entspricht. Habt untereinander diese Gesinnung, Ja zu sagen zum Willen Gottes und dieses Ja dann auch zu tun. Und was kommt dann dabei heraus? Darum hat ihn Gott über alle erhöht. Amen. Zum Ende möchte ich Ihnen noch einen kleinen Witz erzählen. Der Pfarrer ärgert sich jeden Sonntag, dass einige Leute zu spät zum Gottesdienst kommen. Daher hängt er ein Schild an die Tür. Wer zu spät kommt,
stört. Am nächsten Sonntag hat jemand heimlich darunter geschrieben, aber er kommt. Ich danke Ihnen sehr herzlich für Ihren Besuch und Ihr Interesse an diesem Gedanken zum heutigen Tag. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Sonntag, eine gute Woche und bleiben Sie gesund. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns hier auf diesem Kanal am kommenden Samstag wiedersehen würden. Tschüss.